Willkommen! In diesem Video lernen Sie, wie Sie sich an der OTH Regensburg erfolgreich zum Praktikum im Ausland anmelden und welche administrativen Schritte dazu nötig sind. Wenn Sie einen der genannten Schritte bereits abgeschlossen haben, können Sie sehr gerne zum nächsten Kapitel springen. Kapitel 1: Die Registrierung im System Mobility Online. Alle administrativen Schritte für das Auslandspraktikum werden an der OTH Regensburg über das System Mobility Online abgewickelt. Bitte beachten Sie, dass Sie sich erst in Mobility Online registrieren können, wenn Sie bereits einen Praktikumsplatz im Ausland gefunden haben. Nach der Praktikumszusage schicken Sie eine E-Mail an das International Office der OTH Regensburg an outgoing-praktikum@oth-regensburg.de. Im Anschluss erhalten Sie vom International Office einen Registrierungslink. Es ist sehr wichtig, dass Sie sich rechtzeitig beim International Office melden, da alle Unterlagen vor Praktikumsbeginn beim International Office eingereicht sein müssen. Alle Dokumente können Sie digital einreichen. Klicken Sie in der E-Mail vom International Office auf den Registrierungslink und melden Sie sich mit Ihrem OTH-Account in Mobility Online an. Bei Angaben zur Praktikumsstelle geben Sie bitte den Zeitraum entsprechend Ihres Praktikumsvertrags an. Bitte geben Sie hier nicht den Tag Ihrer geplanten früheren Anreise oder späteren Abreise an. Nach erfolgreicher Anmeldung erhalten Sie einen Bestätigungslink mit weiteren Informationen. Speichern Sie diese E-Mail unbedingt in Ihrem Postfach. Für die Login-Seite und zukünftige Einstiege in das Webportal benötigen Sie den Link, den Sie am Ende der E-Mail zur Registrierungsbestätigung finden. Mobility Online führt Sie mit Hilfstexten durch den Antragsprozess und zeigt Ihnen genau an, welche Dokumente hochgeladen werden müssen. Notwendige Dokumente werden zum Download angezeigt. Zwischendurch sind Überprüfungen durch das International Office notwendig. Wundern Sie sich daher nicht, wenn Sie noch keine Dokumente zum Download angezeigt bekommen oder noch nicht weiterarbeiten können. Erst nachdem das International Office Ihre Eingaben überprüft hat, werden weitere Schritte und Dokumente freigeschaltet. Bitte beachten Sie außerdem, dass es einige Wochen dauert, bis der ganze Antragsprozess abgeschlossen ist und Fördergelder ausgezahlt werden. Kapitel 2: Persönliche Angaben. Zunächst füllen Sie auf Mobility Online das Online-Formular zu Ihren persönlichen Angaben aus. Mit Klick auf den Button Weiter zum Ändern kommen Sie in den Bearbeitungsmodus und können Ihre Daten eintragen. Außerdem müssen Sie bei den persönlichen Angaben Ihre Bankdaten eintragen. Die Änderungen werden mit einem Klick auf den Button Änderungen durchführen gespeichert. Sind alle Angaben korrekt und vollständig, werden sie vom International Office dem entsprechenden Förderprogramm zugeteilt. Sollten Sie zum Beispiel ein Praktikum in einem EU-Land absolvieren, erhalten Sie vom International Office über Mobility Online eine E-Mail zur Erasmus-Plus-Förderung. Wenn Sie die Erasmus-Plus-Förderung beantragen möchten, klicken Sie bitte auf Interesse bekunden. Sie erhalten im Anschluss in Mobility Online verschiedene Informationen zum Download. Klicken Sie zum Herunterladen auf das graue Kästchen mit dem entsprechenden Text. Dann wird das grüne Kästchen automatisch abgehakt und Sie wissen, welche Dokumente Sie bereits heruntergeladen haben. Lesen Sie sich alle Unterlagen sorgfältig durch und füllen Sie dann die Erasmus Plus Vorabinformationen aus. Bitte beachten Sie, dass das International Office den Förderzeitraum einträgt. In einem Studienzyklus, zum Beispiel im Bachelorstudium, können Studierende maximal 12 Monate eine Erasmus-Plus-Förderung erhalten. Diese kann auch kürzer als der Praktikumszeitraum sein. Nachdem der Förderzeitraum eingetragen ist, dürfen Sie den Praktikumszeitraum in Mobility Online nicht selbstständig ändern. Wenden Sie sich dazu bitte umgehend per E-Mail an das International Office. Tragen Sie die benötigten Versicherungen ein, damit diese später automatisch in die Dokumente übernommen werden können. Zwingend vorgeschrieben sind Auslandskranken-, Unfall- und Haftpflichtversicherung.
Innerhalb der EU haben Sie über die Deutsche Krankenversicherung den Basisschutz. Fragen Sie bei Ihrem Praktikumsgeber nach, ob die Unfallversicherung von der Institution oder Firma übernommen wird. Dies ist manchmal der Fall, aber nicht immer. Erkundigen Sie sich außerdem bei Ihren Eltern, ob sie bei der einen oder anderen Versicherung mitversichert sind. Ansonsten müssen Sie eine eigene Versicherung abschließen. Falls Sie etwas nicht eintragen können oder es Probleme beim Ausfüllen der persönlichen Angaben gibt, melden Sie sich bitte beim International Office unter outgoing-praktikum@oth-regensburg.de. Kapitel 3 – Dokumente. Folgende Dokumente stehen nun über Mobility Online zum Download bereit: die Versicherungserklärung, die Sonderförderung bzw. das sogenannte Top-up, das Learning Agreement und das Grant Agreement. Laden Sie bitte alle Dokumente herunter, füllen Sie sie aus und laden Sie sie datiert und unterschrieben wieder in Mobility Online hoch. Bitte laden Sie den Antrag auf Sonderförderung herunter und füllen Sie ihn aus, auch wenn Sie keine Sonderförderung beantragen möchten. In diesem Fall kreuzen Sie auf dem Antrag Nein an und laden ihn wieder in Mobility Online hoch. Das Learning Agreement füllen Sie und die Praktikumsfirma aus. Table B füllt das International Office aus. Bei dem Punkt Monitoring Plan tragen Sie und die Firma bitte ein, wie Ihre Betreuung in der Firma organisiert ist. Sind beispielsweise regelmäßige Absprachen und Besprechungen geplant? Wie soll Ihre Einarbeitung ablaufen? Wie werden Sie bei Ihren Arbeitsaufgaben betreut und angeleitet? Gibt es für Sie eine bestimmte Ansprechperson in der Firma? Wie werden Sie vor Ort in der Firma betreut? Beim Evaluation Plan geht es um die abschließende Beurteilung Ihrer Leistung während des Praktikums durch die Firma. Welche Maßnahmen sind von der Firma geplant, um Ihre Praktikumsleistung zu bewerten? Hier geht es nicht um den Praktikumsbericht für die OTH Regensburg, sondern um die abschließende Beurteilung durch die Firma, zum Beispiel durch eine Abschlusspräsentation oder einen Bericht, den Sie für die Firma schreiben. Das Grant Agreement ist der Vertrag zwischen Ihnen und der EU. Alle Informationen werden beim Download automatisch eingetragen. Daher ist es wichtig, dass in Mobility Online alles ausgefüllt ist, besonders die Angaben zu den Versicherungen. Bitte laden Sie das Grant Agreement handschriftlich unterschrieben und datiert wieder in Mobility Online hoch. Wenn alles richtig ausgefüllt wurde und Sie das Grant Agreement unterschrieben hochgeladen haben, unterschreibt das International Office zuletzt. In Mobility Online finden Sie außerdem einen Link zum OSL-Sprachtest. Dieser Sprachtest ist vor dem Aufenthalt verpflichtend, danach nicht mehr. Ist die Arbeitssprache Ihre Muttersprache, müssen Sie keinen Sprachtest durchführen und nichts hochladen. Erst wenn alle Unterlagen vollständig sind, erhalten Sie den ersten Teilzahlungsbescheid über 75% des gesamten Förderbetrags. Es dauert nun noch einige Wochen, bis das Geld auf dem Konto ist. Kapitel 4 – Während und nach dem Aufenthalt. Nun folgen noch ein paar Hinweise und Tipps, was Sie während und nach Ihrem Auslandspraktikum beachten sollten. Bitte laden Sie die Immatrikulationsbescheinigung aus dem Praxissemester in Mobility Online hoch. Die Immatrikulationsbescheinigung aus dem Vorsemester ist nicht ausreichend. Falls sich der Zeitraum des Praktikums ändert, melden Sie sich bitte per E-Mail unter outgoing-praktikum@oth-regensburg.de beim International Office und füllen Sie das Learning Agreement during the Mobility mit neuem taggenauem Datum aus. Dann laden Sie es auf Mobility Online hoch. Nach dem Aufenthalt müssen weitere Unterlagen auf Mobility Online hochgeladen werden. Das Learning Agreement After the Mobility ist von der Firma auszufüllen und zu unterschreiben. Für den Internship Report liegt nach Ihrem Aufenthalt in Mobility Online eine Vorlage zum Download für Sie bereit. Dieses Dokument füllen Sie bitte aus und laden es wieder hoch. Falls Sie die Förderung für grünes Reisen erhalten möchten, müssen Sie eine ehrenwörtliche Erklärung und Belege hochladen. Das International Office leitet Ihnen außerdem per E-Mail einen Link von der EU weiter, unter dem Sie bitte Ihren Erasmus Participant Report ausfüllen und über Mobility Online einreichen. Erst wenn alle abschließenden Unterlagen vorliegen, wird der Schlussbescheid ausgestellt und Sie bekommen die restlichen 25% der Förderung ausgezahlt.
Wenden Sie sich bei Fragen zum Auslandspraktikum gerne jederzeit an das International Office. Wir helfen Ihnen gerne weiter und wünschen Ihnen ein erfolgreiches Praktikum.